viel Wert darauf, dass ich Europäerin bin. Sei still. Sei still, mein Herz. Auch dich hat der Herbst erreicht. Silbergrau meliert, schleicht der Nebel, sucht die Nachtigall, die nicht mehr hier. Nur der Wind in den Pappeln, kein Vogel, der singt. Es ist still um uns, mein Herz, sei still. Schattendasein. So sieht es in meinem Inneren aus. Nacht, der Mond abgewandt, die Venus verlockend nah, bedrohlich der Berg, kalt die Felsen, dunkel der Wald. Einsame Wege, nicht erkennbar der Hintergrund. Verstehst du jetzt meine Gedanken? Die Angst, dass die Enttäuschung vor mir die Demütigung ist. Bin ich stark genug, eine Mauer um mich zu errichten, die mich schützt? Habe mein Herz sowieso schon lange verloren an jemanden, der es nicht will. Jetzt eines, das ist ein Weihnachtsgedicht, das gehört zu einer Geschichte Weihnachtsgeschenk. Aber die ist zu lang, darum habe ich sie nicht mitgebracht. Da war ich im Turm eingesperrt und wurde um Mitternacht freigelassen vom Turm und durfte zurück zu den anderen Gefangenen gehen. Aber nur, weil ich laut geschrien und geklopft und gelärmt habe. Und dieses Gedicht, was ich danach geschrieben habe, noch dieselbe Nacht, das lese ich jetzt. Weihnachten, die Glocken läuten lautlos in meinen Gedanken. Sie rufen zur Mitternachtsmesse, verkünden die Geburt des Heilands. Ich nehme sie wahr, die Kunde, auch ohne wegweisenden Stern. Es ist eine dunkle Nacht, still, leer. Erdrückend, freudlos. Ich wehre mich gegen das Traurigsein, den Unfrieden der Menschen. Ich sehe, höre, fühle und weiß, es ist Weihnachten, das Fest der Menschenliebe. Und jetzt Schattendasein. So sieht es in meinem Inneren aus. Nacht, der Mond abgewandt, die Venus verlockend nah, bedrohlich der Berg, kalt die Felsen, dunkel der Wald. Einsame Wege, nicht erkennbar. Der Hintergrund, verstehst du jetzt meine trübe Gedanken? Die Angst, dass die Enttäuschung vor mir die Demütigung ist, bin ich stark genug, eine Mauer um mich zu errichten, die mich schützt, habe mein Herz sowieso schon lange verloren an jemanden, der es gar nicht will. Und jetzt ist ein Gedicht, das ist meinem Mann gewidmet. Der ist 28 Jahre tot. Liebster, wo bist du? Tausendmal habe ich gebetet. Karussel der Nacht, dreh dich nicht so schnell. Lasse mir etwas mehr Zeit, die Sterne zu zählen, den Mond zu besteigen, solange der Traumgott noch umhergeht, will ich nach dir suchen. Ein Hauch der Ewigkeit hängt zwischen Wolken und Nacht. Wenn die Stille auf Reisen geht, kein müder Vogel flattert dann
und singt ein Lied für mich. Ich muss ganz alleine durch die langen Tage gehen. Du bist irgendwo verschollen. Du kennst mich nicht mehr. Trotzdem gebe ich nicht auf. Aber tausendmal und öfter will ich weiter beten. Liebster, komm zurück zu mir. Zähle nicht die Stunden, nicht die Jahre der Ewigkeit. Frage nicht, was war, nicht was wird. Finde einfach nur heim. Soll ich noch lesen? Ich habe noch was. Ja, jetzt ist genug gesagt mehr. Winterzeit. Viel verästeltes Dasein zwischen hell und dunkel. Wir aber suchen Licht. Schau doch mal über den Tellerrand, dann siehst du es. Lasse dunkel, dunkel sein. Einfach wie es ist. Zeit der Besinnung, die wir brauchen. Dann kommt es allein. Es kennt seinen Weg. Da fehlt mir ein Teil davon. Naja, ich kann es nicht fertig lesen, weil ich es nicht dauer. Aber es hat noch anders. Nächtliches Intermezzo. Dunkel durchzieht die Nacht, das müde Land. Schatten lehnen an alten Mauern, wenn der faltige Himmel tief hängt, überwältigt der Schlaf die Müden. Träume werfen ihre Netze aus, Fäden seidenweich umspinnen die Lebenskulissen, werden zu Bündeln geschnürt und in die Ecke der Dämmerung gestellt. Vor dem Tag verborgen, draußen vor dem Fenster liegt der junge Morgen und Wachtraum sehe ich, die Feen tanzen, feierlich schweben sie barfuß hin zum Rand der Welt. Sturm trägt meine Gedanken fort, reißt mir das Wort vom Mund. Yeah.